Hässliche wie ekelhafte Menschen. Ja, ich weiß. Hauptsächlich gebe ich Hässland und dabei kommt raus da einer auf Facebook, Timo Christ. Herc soll die folgenden Sachen besorgen: Stoff für Windeln, aber nur mit Fadenstärke über 600, sonst meckert Blade. Seife, Butter, Teile für kleine Flammenwerfer, Speck, Trockenfleisch, Eier, 3 Kilogramm Salz, meine Füße tun weh, 3 Meter Metallkette für Sexsklaven, einen Sexsklaven, Brustmilch für Blade, Brustmilch für mich. Nimm Herky so. Ich brauch ne Pause. Du perverse Sau, du, Mann. Ich mag dich, du bist cool. Schau da, ich habe einen Sexsklav für dich. Gefällt dir der Lara Croft Verschnitt da? Hä, hallo, nicht wegrennen. Hallo. Wo willst du hin? Du bist nirgends sicher vor mir. Was ist ein Orgasmus? Yeah, Komponente. Ah ja, Bro. Ich hab gedacht, ich mach mal so einen kleinen Helikopter-Einkauf. Kommst mit? Ein kleiner. Ein kleiner. Ich hab keine andere Wahl als mitzukommen. Ach nein. Ah, Das ich ist mir muss gar noch nicht klar Waffe gewesen. wechseln. Ich hab immer noch die Dreckswaffe. Okay. Cool. Ah, fick dich, geh nicht weg. Lämmergeier incoming! Bam, tschüss. Oh, ich kann nicht wollen aussteigen. Oh nein, oh nein! Oh du... Du dumme Hässlon, Alter! Ich kann wollen Kreuz drücken, aber an vier gedrückt. Ja, und damit herzlich willkommen bei einem neuen Part von Far Cry New Dawn. Mit euch beide Idioten, Slendy und Green Jay incoming. Yay. Lämmergeier incoming! Ich müsste immer noch schnell Waffen wechseln. Ja, mach das. Gehst rein und spawnst mich grad mit. Wieso? Ich muss ich spawnen. Ach nein, und wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Welcome. Oh. Bam. Ich sehe richtig sexy aus, Alter. Ich muss schon zugeben, Mann. Ich kann auch nicht so eine Kleiderauswahl. Wow! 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 What the fuck? Alter, aua. Hä? Ja, aber was? Was ist los bei dir? Ich weiß es nicht, Bro. Ich hab keine Ahnung. Ich bin auf einen Reifen drauf gehüpft und dann bin ich Kilometer hoch in die Luft rauf. What the fuck? Der Reifen? Da oben hat's Loot. Na der. So ein Reifen. Ja. Aua. Da, so eine. Hä? Warte. What the fuck ist da passiert, Mann? Hä? Hat er mir den Reifen geklaut? Hä? Ach so. Nein, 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 Tim, nein. Was? Ich bin nur Beifahrer. Ich trau dir nicht. What the fuck, zur Düngerfabrik. Ja, Mann. Das wegschrieb, das war geil. Ja, Bro, aber richtig hart, Mann. Einfach irgendwie einen Kilometer hoch in die Luft rauf und nachher von oben mit dem Fallschirm runter. Hör auf! Warum tust du mir weh? Ich hab dir nichts getan. Hallo! Findest du das lustig oder was? Au! Ziemlich lustig. Warum? Oh, Macht Spaß. Hör auf! Du hast kein volles Leben verdient. Hassig! What the fuck? Ciao. Gib ihm. Siehst du ja, Häschen. Du wurdest gewarnt. Aber Rush und du, ihr müsst uns ja immer Probleme machen. Deswegen mussten wir es schließlich selbst in die Hand nehmen. Jetzt sind wir an der Reihe und machen Probleme. Die Leute hier zählen auf dich. Wir werden denen aber mal zeigen, was für ein Fluch du eigentlich bist. Die Uhr tickt. Folge, welchen Rohr rein? Keine Ahnung. An, Häschen. Die Tür wird sich nicht von allein öffnen. Hier oder da? Ja, voll. Aua. Du Nuttersohn, Mann! Robohund! Lust auf mehr? Du hast ohnehin keine Wahl. Das hast du davon, wenn du dich mit uns anlegst. Es gab eine Warnung. Wir haben dich gewarnt, verdammt. Man lernt nie aus. Das hat Paps immer gesagt. Rush und du, ihr müsst noch viel lernen. Wo hat's denn da eine Bombe? Aber Leute ist Sachen. Oh shit. Oh fuck! Oh fuck! Chillen! Chillen! Chill deine Eier. So. Eine ist entschärft. Ihr dachtet, ihr könnt hier den Dicken markieren? Ihr dachtet, ihr könnt uns in den Schatten stellen? Und jetzt seht euch an. Ah. Da drunter. Komm da nicht rein. Ich auch nicht, ich habe keine Karte, um da reinzukommen. Ich habe zwar eine, aber ich weiß nicht, ob das von dir ist. Nein. Da, Ah, hängt sie. Aber beim anderen, dort ist ein Traktor und den müssten wir reparieren, den Traktor. Ich kann reparieren. Du bist erledigt. Aua! Sorry. Nein, die Fotze hat mich geschlagen, nicht du. Der Traktor dort, der muss weg. Okay. Ist gut. Lange. Offen ist. Okay. So. Du warst meine Rettung. Ja, hallo! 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 Du wirst es nämlich gleich gut gebrauchen können. Hoi, hoi! Och nee! Oh fuck! Gute Rätsel. Oh fuck! Wart, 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 wart! Bro! Der ist richtig gewesen. Oh! Ja! Was? Ja, was? Gut! Team Lucky Boys am Start! Woo! Ja, aber Schieß! Ich will schießen! Ja, aber... Nein, die habe ich nicht. Okay. Ah. Wir haben's doch gesagt. Die Gut gemacht. einzige Währung, die in dieser Welt etwas wert ist, ist Macht. Und du denkst, du hättest so viel davon? Weißt du, Ich höre es immer noch piepen. Mach genau, was Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Geh da weg! Was? Oh. Oh, oh. Oh. Ich weiß, was du meinst. Ich glaub nicht kaputt. Lass deine Waffen draußen. Du hast Was? Warte, ich komme auch hoch. Wo, Da rauf. wo? Ja, ich bin halt mit Double Jump rauf. Keine Ahnung. Ja, ich kann raufklettern, ist schon gut. Nur, dass ich weiß, wo das ist. Also. Aber ich will meine Waffen nicht da lagern. Ah gut, zwar, ich kann ja den Hulk Smash! Verschwinde hier! Hau ab! Nö. Das kommt mir sehr bekannt vor. Als Hey, hätten wir Baby. das schon mal erlebt. Hey Baby Nummer 2. Entspann dich. Bleib doch noch. Ich leg mir sicher keine Handschelle an. Komm schon. Du warst bis jetzt so gut. Ja, dann halt. Also los, machen wir da BDSM-Spiele, Mann. Kommen Bondage-Style. Ich wollte, dass du das verstehst. Ich wollte, dass du einsiehst, dass es anders hätte enden können, wenn du auf uns gehört hättest und gegangen wärst. Doch du hast den Stock gewählt. Kann ich nicht, ich habe nie eine Wahl gehabt. Oh! Fuck! Super Fischi! Hi! Hi Super Fischi! Ach du Scheiße! Alter, was soll denn das ganze Gehirngesplitter auf dem Boden hier? Ach, weißt du, aufgetaucht bist, Hau mich nicht mit dem Helm. Lief einfach alles verdammt. Nein, au! Dann kommst du hierher mit deinem schicken Zug und deinem schicken Ja, aber wart, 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 ich kann immer, au! Au! Oh. Vernünftig sein wollten, musstest du ja unbedingt ins Wespennest stechen. Und immer. Oh, ist ja gut. Es gäbe Hoffnung für die Wurdest Zukunft. Gepustet. Es gibt keine Hoffnung für dich. Ich kann doch immer wollen zu euch! Au! Rage. Ja. Oh, scheiße, ja. Hui, Titten weggerapscht! Bam, Bitch! Au! Aber juck mich nicht! Au! Schon wieder irgendwo runtergefallen. Ich schwör. Ich gehe immer irgendwo aber. Das ist mein Hobby. Unterbrechung. Mickey und Lou. Vor Jahren. Das könnte jetzt interessant. Ihr müsst mir jetzt gut zuhören. Warum? Du kommst doch Geht nicht nicht schon mit. Helm. Psst, psst, psst. Ich habe keine Wahl. Euer Vater. Daddy sagt, wenn du nicht für uns bist, bist du gegen uns. So einfach ist das nicht. Doch ist es. Ich muss los, Mom. Dad's da. Damals, wo sie noch zwei kleine Buben gsi sind. Ihr beiden müsst aufeinander aufpassen, weil euer Vater es nicht tun wird. Er hat immer große Pläne, aber alles, was er tut, endet nur in Gewalt. Dad löst Probleme. Er verursacht sie. Er geht über Leichen und interessiert sich einen Dreck für die, die unter ihm leiden. Jo. Nicht so wie er. Sprecht mir, dass ihr nicht werdet wie er. Klar, Mom. Lüge. Aber ich mag euch trotzdem immer noch. Ja, wenn sie dich jetzt erst gerade vor kurzem gefustet, mit einem Helm abgehauen und mit einer Shotgun in die Brust geschossen. Ja, und ein flotter Dreier mit diesen beiden. Easy. Gern. Sie fustet dich! Können wir jetzt bitte endlich ficken? Zu diesem Freak ein paar Fragen stellen. Aber ficken! Oh, meine Eier. Jetzt muss ich dort noch alleine raufkriechen, Mann. Ih. Okay. Ja. Was sollen wir davon halten? Also, der Dude, den wir hätten sollen zurückbringen, ist gsi. Und ja, keine Ahnung. Tim, bist du überhaupt noch da? Hallo? Oh, Tim Timmeli, Ah, jetzt mir hätte ich- kleine Pimmeli. Ah, ich da am Labern wie der grösste Motherfucker, weißt du? Ich höre dich zwar, aber das Headset ein bisschen ausgesteckt gewesen, gell? Ja, was ich Es tut damit mir leid. gemeint Es tut mir leid, dass ich in den Zug gestiegen bin. Dass ich dich nach Hope. Oh, glaub mir, das hat vielen Leid da früher. Wir werden dich nie vergessen. Du hast viel für uns riskiert und es hat dich dein Leben gekostet. Das ist meine Schuld. Rush. Ich schwöre dir, wir machen dich stolz. Sitz mir auf den toten Schwanz, Mann. Vielleicht wird er, wenn du Glück hast, noch steif. Sie schüttelt den Kopf, du Missgeburt. Denkt sie sich einfach nur: Du perverse Sau, Alter. Du hast getan, was du konntest. Die beschissenen Zwillinge sind uns immer einen Schritt voraus. Wir müssen das anders angehen. Ja, okay, ich bin ein bisschen sauer auf sie. Das heißt, wir müssen sie leider umbringen. Ich sehe nach Kamina. Sie hat dich gefaustet, sie hat ihm im Helm in die Fresse geschlagen, im Bauch geschlagen und hat dich aus dem Fenster rausgeworfen. Bro, irgendwann ist fertig. Ja. Bei aller Liebe und bei allem, ich schlage keine Frauen und so, aber irgendwann. Du hast die Frau schon geschlagen. Das bin nicht ich gsi, das ist er gsi. Ja, das bist du gewesen. Das ist er gsi. Ich habe das nicht gemacht. Aber es sieht immer noch normal aus, ohne Verletzungen. Ne? Ja, geht mir ja gut. Hat mir nichts gemacht. Bin nur angepisst. Aber wir dürfen nicht aufgeben. So sehr ich die Idee auch gehasst habe, mit Joseph zu verhandeln, muss ich doch zugeben, durch die Angriffe von New Eden haben wir eine Chance, die Highwaymen zu überrumpeln. Ich habe mit den Spähern geredet. Anscheinend wetten die Highwaymen bei den alten Gärten auf Kämpfe. Der Promoter dort behauptet, er hätte Verbindungen zu den Zwillingen. Wer weiß, ob das stimmt. Es ist den Versuch wert. Slow-mo Teabag. Neuer Charakter entdeckt. Irwin Smalls. Gut, dann holen wir mal den Schmalzboy, oder? Ja, oder? Soll ich bei der Erwin? Ja, oder? Oh wow, wir haben Oh, unsere Waffen wieder. Cool. Heli-Chopper. Salut zusammen, mein Name ist Erwin Schmalz. So, ich starte. Nicht ohne mir. Aha. Schon gut. Gang, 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 gang. Au! Hallo? Hallo? Ich häng noch dran. Ich hab den Klepp. Cool. Was geht ab? Ich sehe nichts. Hallo? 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 I can see nothing. Ja, was der Tunnelbaumel ist ja. Dann gang wieder runter, dann kann ich spawnen. Ja, du kannst eh spawnen. Ja, aber will ich nicht im Heli-Chopper spawnen. Doch. Warum nicht? Warte doch einfach schnell. Aber nein. Ich will zum Erwin Schmalz, den müssen wir jetzt holen. Ja dann auch. Aber. Ja, aber Bro. Jetzt warte einfach. Warte schnell, was ich vorhabe. Einen Moment. Einen Moment. Erwin Schmalz. Ja, was ist denn? Boah, geht nur rechtzeitig. Komm schon mal ein bisschen weiter runter. Bist du so weit oben, du siehst aus wie ein Stern. Ein Stern, der meinen Namen trägt, hoch am Himmel schwebt und über die Raketen wacht. Wo bist denn du? Hallo? Warte, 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 fertig, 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 fertig. Was wieder? Was? Ah, du. Wow, du elendige Kotzgeburt, du Verdammte! Ich muss noch etwas machen, muss ich etwas machen, ich muss etwas machen. Schwing mich nicht in die Rotorblätter! Tu das nicht! Nicht zu weit unten. Schwing, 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 schwing. Schwing, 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 schwing. Kotzgeburt, Mann. Ich hoffe, du musst kotzen, Alter. Schwing, schwing. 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 I can see nothing. Hui. Dort drüber, ha. Weißt du was, fliegen wir ein bisschen tiefer, oder? Hui. Sonst kommt der arme Tim da ja noch Höhenangst über, oder? Ja, oder? Ja, oder? Ja, oder? Ja, oder? Don't do this! Ups! Hallo? Ach so. Es kann sein, dass ich Helichopper hab kaputt gemacht. Maybe. So, tun wir reparieren. Haltest deinen Penis da dran her. Nein, Baby. Geht's? Aua! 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 Don't do this! No! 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 Aua! Aufgeben! Oh, come on! Wo du Wichser. Ja, was? Ja, was? Leck Eier, du Schwanzloser. Ach nee, ne? Ich muss dich mitnehmen. Das macht mir Aua. Ich werd wahrscheinlich bei dir gespawnt. Komm. Ah nein, wir müssen ja da rüber, stimmt. Nie den Baum. Nie den Baum. No. Achte auf den Baum. Au. Wow! Wow! Achtung, Baum! Nein! Hallo? Was ist das gewesen? Baum. Ah, was? Kommst du, kommst du? Gut. Achtung, Baum. Au! Wow! Wow! Holy shit! Alter! Jesus! Ja, wir sind ein bisschen hoch, ha? Oh, du this to me! Hallo? Du kleiner Hurensohn! Ah, hallo! Aua, au, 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 chill. Hallo? Werfe Wurfmesser in deinen Penis. No. Lass mein Penis in Ruhe. Immer springt er raus. Du weißt schon, zuschlagen kann. Beweg deinen Arsch rüber zur Kampfgrube. Folg einfach den Schildern. Nein! Du wirst mir jetzt mal gut zutun, Scheiße. Brauchst du Entspannung? Dann beweg deinen Arsch zur Kampfgrube und lang mal wieder richtig zu. Oh, hallo. Hallo. Oh. Ah, okay, super. Nein, nein! Don't do this! Hallo? Don't do this. Hör auf, hör auf, hör auf. Mach er nicht! Aua! Ich mach dir ein Angebot. Ja, du siehst auch aus wie ein Erwin. Hoi Erwin Schmalz, freut mich. Ich bin der Green Jay. Du hast ein Kabel so dick wie Texas, das sehe ich gleich. Was? Ich habe einen Schwanz so dick wie Texas, das siehst du gerade. Sieht mir das so hart? Hoppla. Weißt du? Ich bin quasi ihre rechte Hand, sozusagen. Wir haben da so ein Ding am Laufen, Oh, weißt du? come on. Wir schulden uns immer wieder gegenseitig was. Es ist ein Geben und Nehmen. Was macht die Missgeburt? Hör auf! Ich Ihnen was. Ich muss mit dem reden, chillen leben. Hey, Slick, Ja, da vorne ins Gegner. Ja, aber was gehört? es redet er nicht mit mir. Hey Erwin, red weiter. Die Sache ist die. Ja. Dieses Mal schulde ich Ihnen was. Oh, und ich bin in einer finanziellen Notlage. Ich brauche nur ein sicheres Ding und zack, hey, Problem gelöst. Hier die Jo. Kurzfassung. In dieser Arena gibt es ein paar Kämpfer und ich brauche jemanden, der die locker in die Tasche steckt. Das Aber mach ich. zuerst muss ich wissen, was du drauf hast. Dass du ordentlich austeilen kannst, verstehst Jo. du? Kann ich. Hau auf die Maschine, um deine Kräfte zu messen. Ich habe sie schon mal kaputt gekriegt. Mal gucken, ob du wenigstens halb so stark bist. Okay. Machen wir. Welche Maschine? Alter, dein Ernst! Du Kotzgeburt, du verdammte. Jesus. Das ist ja voll OP, Mann. Ich schwör. Ach nee, ne? Alles brennt. Was? Was hat er gesagt? Was? Du tötest mich wegen ein paar harmlosen Notlügen. Du hast gerade den Green Jay angeschaut, in dem Fall, ne? So, chill. Scheiße, ja, was für ein Hammer! Mit dir sollte ich mich nicht anlegen, was? Nein, Mann. Die Kraft wirst du noch brauchen. Leg die Waffen weg. Da, wo wir hingehen, kannst du sie nicht benutzen. Okay. Hallo? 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 Meine Heli! Ich habe mit Heli! Alter, ich bin ausgestiegen, das Teil ist dort dran gespickt, gell? Auf einmal fliegt es einfach zurück. Oh, shit. Du elendige Kotzgeburt, du. Alter! Mein Heli! Aber kann ich jetzt auch die Spezialfähigkeit nutzen, oder was? In dem Fall. Keine Ahnung. Also scheinbar kannst du nicht mal eine Seilrutsche runterrutschen. Keine Ahnung. Aber verkackt. Sie 17 nacheinander. Ich musste aufhören. Ich war zu tödlich. Ja, er ist zu tödlich gsi. Der hat sein Gehirn rausgefurzt. Ja, was? Hat er so, er hat einen so hart geboxt, dass er ihm das Gehirn, also dass er hat müssen das Ja, Gehirn ich rausfurzen, hör's. Hast du gesehen? Ah, du hörst das auch? Ah, cool. Ah ja, voll, du Ja. hast das ja mit dem Walkie-Talkie, ja, muss ich nicht alles wiederholen, gut. Geh da rein. Meine Partnerin wird dich vorbereiten. Hä, wie sind ihr jetzt da reingekommen? Guck ihr nicht in die Augen. Wenn du fertig Und dort vorne unten hat es ein Loch. Treffe dich beim Waffenversteck. Schnapp sie dir, Toga. Hä? Tiger, Tiger. Toga. Nenn mich nicht Toga. Weder Wo ist Toga das noch Tiger noch Ah, Tiger. Da. Einen Moment, Moment. Ich bin Knallisation. Warte schnell. Aber ich bin Knallisation. Warte mal. Ja, aber ich bin Knallisation. Ach so. Du, ja, ich bin wegen dir hier. Ich weiß, wie der Hase hier Oh. läuft. Hallo. Manche Typen, Hallo. Gehilfe. Du bist Gehilfe. Bist du dir da sicher? Darf ich euch alle verhauen? Ich gehe immer direkt auf die Fresse. Hallo! Hallo! Bämli! Hallo! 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 Au, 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 au. Knockout! Oh nein, Bam Lee hat Lara Croft und K.O. geschlagen. Das, oh mein Gott, können wir das akzeptieren? Ja. Du brauchst noch einen Kampfnamen, bevor du da reingehst. Damit wir Nenn nicht mich Bam Lee. Das ist Lollipop. Einfach Was? Lollipop. Nein! Diese Was? Was? Ich geb dir jetzt dann gerade Lollipop in die Fresse, du blöde Schlampe! Alter! Du. Das Menschenopfer. Lolli! Ja, aber. Oh, du kleine Drecksnutte, du blöde Scheißbitch, Alter! Ich komm zurück und dann. Oh mein Gott! Dann wünsch ich dir, du hättest mich nie so genannt, ey! Aus Jugendschutzgründen sage ich jetzt nicht, was ich nachher mit dir anstelle, aber du kleine Missgeburt, du verdammte. What the fuck? Hey, jo, was geht? Ist da noch Sachen zum Mitnehmen? Nö, okay. Ah doch, Medikit. Uvi? Uvi? Uvi! Wuvi, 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 Wuvi! Wuvi, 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 Wuvi! Wuvi, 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 Wuvi! Wuvi, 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 Wuvi! Okay, wir können weitergehen. Ich mag die Wuffis nicht. Hallo? Ja, aber hey! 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 Hey, er hat uns Kackbratzen genannt. Wir müssen alle umbringen. Ich bin hässig. Du rennst einfach weg, okay? Aua, nicht mir jetzt Schaden machen. Lollipop! Okay, ja, dann halt. Lollipop, Lollipop, lale, lale, Lollipop. Ich brauch Badum, keinen bum, bum, bum. Come on, baby, Lollipop. Ich hab einen Stock gefunden. Ein Hut, ein Stock, ein Regenschirm. Hallo? Au. Böse Wuffi! Böse Wuffi! Shit! Da bist du! Gebe dir Stock! Ich will auch einen Stock. Gebe dir Stock! Aua. Böse Wuffi! Böse Wuffi! Böse Wuffi! Aus! Aus! Moment, das Aus! Ding hat irgendwie nicht richtig. Du bist gerade gangbangt! Ich merk's. Aus! Aus! Böse! Baseballschläger! Ja. Die fightet ja gegeneinander. Da hat's einen Baseballschläger. Schön. Tja, Lollipop, das war besser als Scheiße im Essen zu finden. Das ist klar. Aber was wird die nächste Runde wohl bringen? Weiß ich nicht, viel Spaß, mein Ding ist wieder aufgeladen nämlich. Komm her! Oh, nur der. Ja, der hat aber recht viel Leben. Gewinn! Gewinn! Nimmst du da Metallrohr, Bro? Hui! Ich will! Home Run! Ah, nicht. Okay, dann halt. Oh! Und BAM! Du stinkst. Ich? Warum? What the fuck? Oh. Wildschwein! Wildschwein! Hallo! Hallo! Mir geht's gut. Oh, ich mach den, ich mach den. Foi Foi Mann. Ja. Zwei Foi Foi Männer. Drei! Ich brauch. So viel Foi Foi. Er lebt noch. Jetzt nicht mehr. Oh, rotes Fass. Hallo? Oh, rotes Fass. Okay. Das ist der Schildboy dort, oder wie? Der dort. Heide, ich mache. Ich mache. Das ist der Champion, oder was? Ja, der dort oben. Komm! Ach so, ach so. Ah, da. Hallo? Oh, da liegt ein schöner Schläger. Aua! Die Siegerin des Tages. Okay. Ah, Knie vor der Menge. Yeah, man. Ja, was? Wirklich jetzt da aber? Cool, Arena, Mann. Lollipop, Lollipop, la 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 la, Lollipop, bam, bam, bam. Toll, meine Stimme versagt immer noch die ganze Zeit, Mann. Badum, bum. Badum, bum, bum, bum. Wo ist er? Da drüben. Hui! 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 Das ist gottverdammt unfucking fassbar. Unfucking fassbar. Hey, Slick! Hallo. Ich habe den gleichen Bart wie du, du bist cool. Bist du abgegangen? Unaufhaltsam. Ich glaube, mit dir könnte ich zusammenscheißen. Arbeiten. Was? Zusammenarbeiten. Was? Große Dinge. Ganz groß. Hör auf! Mit Mickey und Lou. Ich könnte dich nah an sie ranbringen. Und Dann machst du einfach dein Ding. Mir fällt schon was ein, keine Sorge. Ich krieg das hin. Ich krieg das hin. Ich muss mich aufsetzen und brauche ein bisschen Freiraum, um mir was einfallen zu lassen. Mach dich mal rar, ich kann nicht denken, wenn du mir über die Schulter atmest. Ich melde mich. Alles klar, Erwin. Ciao, Erwin. Ich brauche einen Arzt. Ich verrecke hier, verdammt nochmal! Au. Du tötest mich wegen Nee, jetzt fußt ich dich! Ich fußte dich! Ich fußte dich! Und so wird es mir gedankt. Ich fußte dich weg! Hoppla. Und so wird es mir gedankt. Yep. So nicht anders. Kann ich nicht irgendwie deine Leiche mitnehmen? Hast du deine Waffe schon aufgenommen? Nein. Ah ja, doch. Aber Bro. Fußte. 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 Ja! Fußte. Hä, hallo? Ah, come on. Okay, dann halt. Hallo? Wo du? Go, go. Let's go, Power Ranger! Okay, dann nicht. Slick, triff mich beim alten Gefängnis. Ich hab da was klargemacht, was du sicher nicht verpassen willst. Oh, Ja, aber jetzt wird er wahrscheinlich regular halt machen. Okay. Machen wir dann morgen diese Mission? Dann machen wir noch den Stützpunkt. Jo. Dann rufe ich uns doch da auch noch schnell einen Helfer. Alle nicht verfügbar. The fuck? Wow! Hat das ist nicht so gut überlegt gewesen, ja? Spielt keine Rolle, das sind einfache Gegner. Easy. Beschäftigt die Ratten einfach! Verstärkung ist unterwegs! Na lade, meine Fresse! Muss mich nicht überleben jetzt gar nicht. Okay. Alter, die Waffe ist so scheiße, wenn die so langsam muss nachladen, ey. Ah ja? Nimmst du Schild, wirfst du. Ah, Schild ist runtergefallen. Ich hole. Machst du Captain America? Oh! Habe gesteckt, Schild. Nicht gehört. Schild! Aua! Was laberst du? Der hat Schild. Die Schild. Oh, zwei Leute mit Schild. Machst du Captain America? Bitte? Gib mir das Schild. Captain America am Start. Hadouken! Oh, What the fuck? Da ist Schild. Einen Moment. Ich has grad. Wenn du stirbst, du. Hey, hey, renn nicht. Renn nicht. Du, Mutter. Oh. Nein. Ist es möglich, dass du auch gerade hast wollen auf mich schiessen? Maybe. Nee, ne? So viel Ethanol kriegen wir. Ethanol. 100 Mal. Und jetzt können wir, wo ist das? Da vorne. Mhm. Genau. Plündern. So. The fuck. Hat gemacht. Oh, ich habe gerade auf meine Schulter geschaut und gesehen, da so fette Kratzer, Mann. Richtig fette Kratzer. Von was kommt das? Ich weiß es. No, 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 no. So, ich habe nichts getan. Wenn wir nochmal machen, ha? Ja, machen wir dann gerade zweimal noch. So, Die jetzt Highwaymen und haben sich die dann Farm, nochmal. die du erobert Ja, ich habe sonst noch einen anderen, der schon auf vollem Ding ist. Die rufen einen Vollstrecker Wir haben jetzt nochmal 50 Ethanol aus dem Also Mikro. Vorsicht. Hey. Ich will einen Takedown geben. Fuck you. Nimm Schild, Captain America. Ja, Schild bringt dir ja nicht viel, wenn ich auf deine Beine schiesse. Ich werd da grad gangbangt. Geil. Moment, Und? Moment. Stehst du drauf? Ja, total. Dort oben hat es sonst ein LMG montiert, ja. Ja. Ich geh mal dort rüber. Ja. Morgen. Ein Boot da irgendwo? Ah was? Schon wieder down. Immer noch. Wie gesagt, bin ich vergraben. Ach so. Einen Moment, warte schon. So. Du, hast du es? Scheinbar nicht. Takedown. Oh fuck! Alter, der Moment, wo du einfach nur noch siehst, wie eine Rakete in deine Fresse zu fliegen kommt, Mann. Yeah. Down again. Okay. Aua. Hi. Hi. Ha? Was? Ja, auch nicht. Lässt du dein Mull? Hey! Schatz? Yay. So ein Feuerball, Junge. Bam. Was ist das? Ja, komm schon. Oh, Gangsta's Paradise, Mann. Vielleicht motiviert dich der Tod von Rush für den nächsten Kampf. So, jetzt soll's ein bisschen mehr geben. 200. Ich glaube 150. Mir ist 200 angezeigt worden. Ah. Also, und da gibt's nochmal 100 dazu, so. Okay. Okidok. Hat sie auf einmal im Mund gehabt. Und der ist heil. Wo sind jetzt da her? Sagst Blumen, Gruß. Gruß vom Motherfucker. It's a me, Mario. Die Highwaymen sind zurück am Farmaußenposten. Diesmal mit Vollstreckern. Ja, Mann. Warte mal, auf wie viel sind wir? 400. Hä? Mhm. Was haben wir denn sonst gemacht? Jetzt. Ach du. Okay, das kann gar nicht. Das kann gar nicht. Ich hab keine mit Flammenwerfer. Komm mal am User. Komm Hanen. am User. Ah was, dort ist nochmal einer. Ah was? Ich bin hier. Ich brenne. Come on. Ich sehe nur noch grau. Ich sehe nur noch grau. Aua! Ich auch. Der scheint einfach zu mir gerannt, Mann. Jetzt sind wir wieder in der Timmy Boy Quietsch-Phase. Quietschi, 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 quietsch. Dann probieren wir es noch einmal. Ja, sicher, Achtung, sicher, mein Fuß Bro. ist da. Mein Fuß ist da. Au! Mutter. Binst du? Überall Sniper. Überall. Ich hab keine Chance. Keine Chance mit meiner Waffe. Aua. Ah ja, wir sind gar nicht Munition auffüllen gegangen und so, ah? Wieso hast du keine Muni mehr? Ja. Oder zumindest nicht so viel. Hiya! Ah, ich hab den Nurser gefunden. Ausschalten. Warum auch immer. Oh. Warum brennt alles? Au. Come on, brother, ran. Ja, das hab ich grad schon. Ich kann den auch einsetzen. Müsste schon gehen. Aua. Aua. Fuck. Ich gebe auf, renn du weg. Bring dich einfach schnell in Sicherheit, bis ich wieder gespawnt bin. Gut, bin da. Dankeschön. Der scheiß Mörser da aus. Hajo! Family incoming! Da, fertig jetzt! Ja. Der scheiß Mörser kann man sogar noch benutzen. Au! Fuck. Muss wieder in Deckung gehen, sorry. Ist mir jetzt einfach voll auf den Sack gegangen, bin gerade voll reingestürmt, man. Das ist sogar für meine Superheldenfähigkeit zu viel gewesen. 15 Sekunden, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, Mann. Schild, Motherfucker. Freddy, ich benutze den Mörser. Easy. Zeig Da mir, ist wo niemand mehr. Doch, da hinter dir. Ah ja, voll. Mörser geehrt. Achtung. Schon okay. Irgendwo schaut er. Das ist auch Gegner gewesen. Korrekt, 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 korrekt. Okay, der holen wir uns so. Aua. Wo bin ich? Alter, ich sehe nix. Wo ist jetzt der Hurensohn an? Da, da, Da friss das, du Bitch! No, jetzt hab ich wollte schiessen. Schon zu spät, Bruder, schon zu spät. Das macht voll Spaß, Mann. Tag, ja. Wir brauchen definitiv bessere Waffen. So kann das nicht weitergehen. Oh, 300, schön. Jetzt gehen wir mal zurück, oder? Ja, warte, ich hol das da noch. So. Was machst du? Jetzt dürften wir irgendwie auf etwa 900 Ethanol oder so sein. Ja. Also einmal Waffen können wir auf jeden Fall freischalten. Hast du noch schnell Zeit, darf ich da noch ganz schnell reinrennen, zum Schauen, wie es so bei drei Sternen ist? Kannst kurz da warten, ich komm dann, ich stirb schnell und dann. Ah, oder? Okay. Ich will aber zuschauen. Aha, okay, ja gut. Oh shit, die sind alle fettpanzert. Voll cool. Beschäftigt die Ratten einfach! Verstärkung ist unterwegs! Aua. Oh, Alter, am Abgehen, das Zeug, Mann. Shit, ey. Still alive. Oh fuck! Das ist knapp. Alter. Achso, nein, der ist hinter einem Baum. Ich treffe nur den Baum. Arm haltet er so viel aus. Okay. Ein Molotov, was fort! Ah fuck, wer kommt jetzt rein? Verstärkung ist mit ATVs unterwegs! Eben am Wochenende. Weiter gehen wir zurück zur Basis. Es läuft aber ja gut, Bruder. Ich komme voll gut durch, Mann. Ich muss noch kurz warten, bis da das Ding wieder aufgeladen ist, dann mache ich den nächsten Platt. Ja, der nächste Platz. Ja, Mann. Eine Person. Die nächste, nicht der nächste. Headshot. Ah, das juckt mich nicht. Ah. Ah, hallo. Wow. Ah, hallo. Ich habe ihn gekillt, ich schwör. Ja, Mann. Das hast du. Oh, der hat LMG. Oh, bös. Yes! Auf der Seilrutsche habe ich ihn weggefickt, Mann. Oh, ich muss jetzt auch irgendwie noch meinen Arzt nehmen. Dreht ein Tod, so. Das nervt mich. Au. So. Komm, das schaffen wir noch schnell, Mann. Wir können schnell, will ich noch schnell Waffen kaufen. Und ich mit neuen Werkstoff. Bro. Ja, Heli-Chopper. macht doch nichts. Oh, ich habe keine Munition mehr, das macht doch etwas. Scheiße. Naja. Ich werfe Dynamit. Okay, vielleicht sollte ich mal einen looten oder so. Muss ich mit Idee lassen. Nee, schieße die Leute im Fuß. Nein! Ah, fuck. Ohne Waffen auch noch. Der schießt komischerweise nicht. Weil nicht einfach So! What the fuck? Das ist Millimeter. I am the one eating the dung, brother. Satan. Schön, hat nochmal 300 Ethanol gegeben. Und das Outfit. Ja, Mann. Hast du ein Outfit bekommen, geil. Und das Outfit, eine Maske. Aha, du hast eine Maske bekommen. Cool, okay. Ja, ich nicht. Ich habe nur das Oberteil bekommen. Das Oberteil von dem Affending. Aber ist, weißt du, so eine Jacke wie da bei Planet der Affen, bei der ersten Teil. Okay. Ja, Mann. So. Gut, gehen wir. Ja, genau. Warte, so, nein, so, genau. Und Karte. Und Basis, Schnellreise, Reisen. Wollte gerade ins Gesicht schießen. Nein, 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 bitte nicht. Schnell schieß mir ins Gesicht. Will mich töten. Ho, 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 ho. Classic. Everybody do the flop. Let's do the flop. So, also, dann Brumm, brumm, Basis. Da verbessern, Waffe. Was nochmal? Weiß ich nicht, muss schauen. Kostet jetzt wahrscheinlich 1000 oder so, ja. Nein, ich kann noch mal. Oh, ich kann noch mal. Machen wir. Und spinnst. Erstmal alles einsammeln. Oh, muss es noch um eine. Ah nein, wir haben sie komplett. Geil, Alter, geil. Sägeblattwerfer, nein. Wegen? Ja, Ja, ich brauche mehr Materialien. Ja, verbessern. Hm? Größte sind. Ja, nehmen wir mal. Okay. Jetzt habe ich es verbessert. Cool. Ja, was? Was ist mit der anderen Waffe? Ne? Ah, die können wir jetzt auch verbessern, auch die normalen Waffen. Schön. Und wir? Ah, Ja, so. genau so. Ah, mit Ethanol auch noch. Ach so. Hm? Okay. Ich weiß nicht, dass ich dann noch werden kann. Aber es sind schon da. Ja. Das da wäre geil, Mann. Holy shit. Was? Die Waffen. Die eine Schrotflinte beim Goldigen macht 900. Oh, und der Bogen macht 1200. Ja, voll, Alter. Der da, Mann. Alter, das ist so geil. Ja, ich habe zu wenig Material dafür. Wechseln und welchen nehmen wir noch? Schrotflinte wäre noch eine. Ich hätte gern das fette LMG, aber ja, da brauche ich mehr Material. Damn. Hallo, Sir. Hier sieht es immer besser aus. Danke für deinen Einsatz. Was geht? Gehen wir schnell raus. Okay. Komm schnell. Oh, spawnt er mich einfach hinterher. Guckst du schon der Klein? Oh, hat er sich direkt geholt. Schieß auf mich. Wow. Instant Death. Alter. 900 Schaden. Geiles Ding, Mann. Warte, warte. Haben wir noch diese? Was sind zwei Schüsse gewesen? Das sind zwei Schüsse gewesen. Schön. Und die macht nur 179 Schaden, gell? Alter, geil. Und der Bogen? In die Klöten. Oh no. Ah! Das habe ich Ja, ich überlebt. hatte vor. Hey, warte, ich lade nochmal voll das Leben machen. Weil wenn ich der Headshot gebe, ist klar. Klar, ne? Ist klar, oder? Nein? Oh. No. No, das tust du nicht. So, ich soll kochen gehen. Warte, ich muss noch mit der Sniper auf dich schiessen. Okay. Hä? Was ist das? Wo du? Ja. Uns wär's noch. Stimmt. Habe verbessert. Okay, also ein Schuss so in den Körper bringt dich nicht um. Aber Headshot, denke ich, ist ziemlich sicher instant. Nein. Ich muss noch wieder überleben, muss ich schnell etwas zeigen. Kommst du? Aua. Was? Aber Messer. Aber das fühlt sich so beim Sterben an wie ein Pistolenschuss. The fuck, Alter. Ja, easy. Dann würde ich mal sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Das wäre es für den Moment gewesen, denke ich. Obwohl, ich könnte eigentlich noch ein bisschen Ethanol sammeln. Ach du Penner. So, und jetzt lief wieder Mensch. Ohne dich wieder überleben. Oh. Gut. Me dead. Dann wünsche ich den Zuschauern noch einen schönen Abend. Viel Spaß noch beim Zuschauen. Ciao zusammen. Peace, peace, schlaf gut und so und einen guten und alles. Ja, fair. Ah, ich glaube, das hat er nicht mehr gesehen, Swags. Aber wir machen doch da mal noch ein bisschen weiter, oder? Gut, dann gehen wir da mal noch schauen. Ah, warte mal, jetzt erst einmal Vorteil. 10. Okay. Jo, das ist wichtig. Das brauchen wir jetzt oft. Ja, Takedowns machen wir so eigentlich nie. Ach so, ja gut, zwar, das zählt wahrscheinlich auch, wenn man nicht in dem Modus inne ist. Okay. Dann gehen wir jetzt da mal schauen, was wir jetzt da alles Neues haben. Also der, aber den haben wir ja schon länger. Ja, sonst nix, okay. Das sieht ja behindert aus, ey. Das passt so gar nicht, Mann. Also, soviel ich weiß vom Dings, von Blood Dragon. Genau. Habe ich das richtig in Erinnerung. Das da hätte ich gern. Die alte Schmiede, okay. Ja, dann machen wir die doch nachher, ja. Geil. So, den haben wir neu. Und da haben wir die da. Ja, aber die haben wir doch auch schon letztes Mal freigeschaltet gehabt. So, okay. Hey, Mister. Hey. Damit wird alles besser. Wir sind dir hier sehr dankbar. Hast du Drogen für mich? Damit wird alles besser. Gib mir Drogen. So, dann schauen wir da jetzt nochmal rein. Und würde ich sagen, ich kaufe mir nochmal schnell ein paar von diesen Coins da und hol mir nochmal von den Materialladung da. Aber erstmal schauen wir da rein. Was wollen wir dann? Alter, die macht 400 Schaden. Da kommen wir genug über. Würde ich sagen, machen wir das. So. Das sollte noch drin liegen. Mehr habe ich im Moment, glaube ich, nicht wirklich. So, einen Moment, sorry. Ein Moment. Oh ja, wow. Das geht nicht. Ich habe ein paar Jappen zu wenig drauf. Ja, gut, dann machen wir das morgen. Dann tun wir jetzt da mal schauen, wo wir da... Hoppla. Nein, das wollte ich machen, genau. Wir brauchen nämlich von dem Material. Kaufen kann man das da nirgends, ja? Probieren wir das denn da nochmal. Manchmal denke ich, was für ein Glück ich habe zu leben und die Schönheit der Welt zu sehen. Scheiße. Wer weiß, vielleicht bekomme ich habe zu leben. Ich muss dich mal was fragen. Natürlich, Dean. Wir sind hier alle eine große Familie. Was ist denn los? Highwaymen nerven mich übelst. Zu Tode nerven die mich. Aber die Komponenten, die wir brauchen, da, die hat's jetzt auch nicht zum auf so einer Karte finden, oder? Kommen wir dann die über? Hm. Auch nicht. Da auch nicht. Hä? Ah, was? Platine ist das. Ach du Scheiße. Ja, was? Ist das dein Ernst, Alter? Ja, dann muss ich da schnell im Internet schauen, wo man da am besten Platinen finden kann. Ne? So. Far Cry New Dawn Platinen finden. So. Okay. Beim Abschluss von Expeditionen, wir machen jetzt also mal eine Expedition. Alles klar. Was du getan hast, wird richtig was bewegen. Prosperity. Go, go. Achso. Ja, hallo. Du hast mir und Leuten Ah nein, so, das muss ich, genau. So. Ja, das kleine Zeug müssen wir ja nicht verbessern, wo wir jetzt haben. Da holen wir jetzt gescheiter da mal ein paar von diesen Platinen. Und dann schauen wir nachher wegen besseren Waffen. Ja? Also Desert Eagle will ich auf jeden Fall mal haben. Dann holen wir uns wahrscheinlich noch das schalldämpfte Sturmgewehr und das LMG. Die Highwaymen haben den Jackpot geknackt. Letzte Chance, deine Ausrüstung zu checken. Es Ja, Mann. Gutes Idee. Warte. So. So. Ja, wir leben, da brauchen wir überall von den... What the fuck? Von diesen Leiterplatinen. Geht nichts mehr ohne. Aber wir könnten immerhin mal beim dritten schauen. Haben wir da schon mal etwas ein bisschen besser. Oh. Aber da braucht man ja Leiterplatinen, bei denen da nicht. Die kann ich bauen. Was ist das? Sturm? Ein Sturmgewehr. Oh. Okay. Aber ja, da leider keins mit Schalldämpfer. Schade, schade. Also Sturmgewehr schon, aber kein LMG, meine ich. Ja, machen wir das, oder? Weil von denen da können wir halt wirklich keine machen. Oder? Nein, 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 nein. So. Okay. Jo. So. Nehmen wir anstatt der da. Und dann... Unsere Billigknarre müssen wir halt auch mal ersetzen, Mann. Wie viel Material brauchen wir denn da wieder? Hm. Da gibt's auch von diesen Platinenteilen. Hey, Sally! Was geht? Nicht viel bei dir? Genauso. Gerade heimgekommen. Gemütlich, gemütlich. Ah, bist gerade am Far Cry? Ja, voll. Ah. Munition haben wir jetzt gut. Ja, Mann. Der ferne Schrei, oder? Voll. Weit weinen. Ja, cry ist weiter, stimmt nicht. Weit weinen. Das ist wieder Dank. Ah fuck, jetzt habe ich keinen Kollegen dabei. Ja, scheiße. Das habe ich jetzt wieder vergessen. Kannst Far Cry nicht und kannst dann nie wenig zocken. Latscht der aber, latscht der aber. Ja, kein Geld. Latt der aber. Nächstes Game ist Endem. Was? Eben das Endem. Ah, N, aha, N-Film, alles klar. Ja, keine Ahnung, wie man das genau ausspricht. Ja. Kein Ding. Ah, warte. Ja, die kann ich vergessen, genau. Tot. Aber ist denn das Open World oder wie? Ja. Far Cry. Weil ich habe immer gemeint, das ist einfach so wie The Last of Us gemacht, wo du von A nach B rennen musst. Nö. Da ist grosse offene Welt. Abzweigungen, aber ja. Da hast du grosse offene Welt, Bro. Okay. Aber nicht seit immer, oder? Nicht seit der ersten Folge. Boah, das weiß ich im Fall nicht mehr. Das ist schon zu lang her, Alter. Ja. Weil das Eis habe ich mir damals eben nicht wollen holen, weil das eben nur von A nach B rennen war. Bam. Und nachher habe ich mich nie richtig informiert, ob sich Open World gemacht haben oder so. Ja, jetzt ist es rein Open World. Okay, weil der Trailer sieht arschgeil aus. Ja, ist so, Bro. Mit seinem Lager, gehst andere plündern, machst Missionen und so Sachen. Ja, sicher. Ja, schaust du schon mal ein bisschen durch unseren Stream durch, Bro. Ja. Und siehst mal ein bisschen, wie es ist so. Schaltest ein bisschen durch, kannst dir alles ein bisschen anschauen. Okay. Und du kommst halt auch, weißt du, wir haben jetzt da eigentlich straight die Hauptstory sind wir da am machen. Ich mach da jetzt, im Moment gerade bin ich an so an einer Expedition dran. Da hat mich zum Beispiel, warte, das muss ich dir kurz erklären, da gehe ich schnell in Deckung. Ah, warte, da vorne hat's noch einen. Ich verstehe Tot. schon, was du meinst. Eben, Expedition ist einfach auf der freien Welt. Nein, eben nicht. Expedition ist da etwas Spezielles. Da hat's, bei der Basis, wo ich bin, hat's so einen Typ mit Helikopter und der fliegt mich dann an verschiedene Orte an, wo die Highwaymen, die Bösen da, wo die halt etwas gefunden haben, weißt. Und jetzt zum Beispiel hat er mich zu einem alten Flugzeugträger gebracht, was sie gefunden haben. Und der muss ich jetzt da alle umbringen und dann gehört das Material mir. Geil. Ja, Mann. Also das ganze Schiff. Ja. So gesagt. Genau. Ja, das ist eine super Special Mission. Ja, Mann. Nicht von dem, der hat mir ein Auto gebracht, voll lieb. Bist ein Schatz. Ist der jetzt vom Boot zu da raufgekommen, sagst du? Ja, Mann, der ist da alles aussen rumgefahren. So geil. Ja, aber... Digga, come on. So, und wer fickt mich da? Was, du bist alles zu laufen gekommen? Okay, warte. Warte, der verwünsche. Ich hab nachgefickt. Aber jetzt hat ihn nicht gejuckt. Ah, das ist jetzt schlecht gewesen. Ja, kommen wir noch mal zu mir rauf, Jungs? Das wäre lieb. Also, die sind noch vor dem Typ mit dem Auto raufgesäckelt, hä? Ja, Mann. Sieht so aus. Tot! Wieso hat der Typ mit dem Auto sie nicht einfach können überfahren, die raufkommen? Wo ist da einer? Ah, dort. Von wo kommst denn du, ey? Der ist geschwommen. Ich schwöre. Ah, dort unten, schau. Ihr Möngis, Alter, was machen die, Mann? Ja. Ja, das ist wahrscheinlich so ein Bug, weil sie nicht gedacht haben, dass man von da oben schon abschießt. Ja, aber ich bin Green Jay. Ich schieße, wenn ich kann. Ah, come on. In die Eier. Kannst du jetzt bitte. Hallo? Hörst du jetzt auf? Du Pissgeburt, Mann. So, fertig jetzt. Du auch. Gut. Ich bin online gekommen, Swags ist gegangen. Ah was, das habe ich gar nicht mitbekommen. Oh, ciao Swags. Dann mal auf Wiedersehen. Ach so, nein, ich glaube, das hat er zum Tim gesagt. Aha. Ja, nein, ich glaube, unser Brudi Swags ist noch da. Okay. Cool, hello. Alter. Ah, ist der Tim jetzt auch noch? Double Kill, Mann. Triple Kill. Ja, der hat müssen. Ja, eben, Swags ist noch da, Alter. Swags ist noch da, alles gut. Keine Angst, Stefan. Swags ist da. Was ihr beide miteinander habt, ey. You don't know, you don't know, you don't fucking know. Ihr sind BFFs, Mann. Nö, das bin ich und Travis, also schade. So, jetzt schauen wir da erst einmal um, ob wir da noch etwas Geiles finden oder so, Material oder irgendwas. Weil eben, siehst da, alles Open World. Du kannst alles durchschauen, wie du willst, Mann. Also jetzt, ich nehme an, der Teil da ist begrenzt, weil ich da eben halt auf so einer Spezialmap bin. Irgendwie. Ja, das ist vielleicht einfach. Ja. Zimmermann und Spengler, nice. Okay, alles klar, das ist die Erklärung. Gut. Also du, Swags, cool, urgeil. Nein, ich bin Zimmermann, Schreiner, Metzger und Verkaufsberater. Äpf, du. Aber sonst nur diplomierter Schreiner und Zimmermann. Sobald du das Paket hast, müssen wir schleunigst von hier verschwinden. Die Aber cool, Spengler sind auch angreifen, cool. koste was es wolle. Also schnapp dir das Zeug und hau ab! Ohne euch würde das Dach auch nicht so wunderschön aussehen. Bist mir auch ein bisschen ein Dach. Ja, Leute, wenn ihr wollt, könnt ihr da wieder Pause drücken und euch das durchlassen. Mich kackt's an. Ja, nein, das, aha. Ich hab genug gegessen. Oh, Schwarzpulver. Pulvi, Pulvi, Pulver. Wo geht's raus? Hallo? Tot. Ich bringe Tod und Verderben. Woo! Und Explosionen. So ein Feuerball, Junge! Bam! Hallo? Ich mache Foto. Oh, war ja gar kein Fotoapparat. Das tut mir leid. Hallo? Wer schießt da? Ach so, hallo. Oh, hallo. Wo denn? Ja, wo bist denn du? Ah, da unten. Hallo. Jo. Schicke dir bitte noch Verstärkung oder so. Wäre noch cool. Hallo? Wie jetzt? Was war das? Das war ich. Ah, hallo. Und hallo. Ja, was? Gehst du wohl down? Schön. Au. Du Fickschnitzel! Wo? Wo schießt wer? Ai, ai, Coco Jumbo, ai, ai, ai. Here we go. Das Lied ist ja saugeil. Ja, Mann. Ja, fliegen. Ah, hallo. Fliegen. Mal gucken, ob mal der Murat wieder online kommt. Ah, schön. So, den killen wir jetzt mal nicht. Weil ich nehme an, solange der lebt, spawnen keine neue. Hallo? Hallo? Wer schießt wo? Ah, der Trick musst du einen überleben lassen, damit nicht andere spawnt. Genau. Gemacht, Issa. Ich schick dir die Koordinaten des Abholpunkts. Geh zum Strand im Südosten. Das sieht nach einem guten Südosten, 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 Südwesten, Südosten. Aua. Jemand hat unsere Beute gestohlen. Geht auf die Jagd. Und jetzt? Arschlöcher werden nicht aufgeben, also lass uns bloß von hier verschwinden. Ja. Würde ich ja gern. Fliegen. Und fliegen. So geil. In your face, in your face. Ja, aber ich bin doch am Abholpunkt. Aua. Aha, ich muss jetzt noch überleben Minuten. Okay. Aua. Das war ein Riesenfehler, du stinkende Hackfresse. Ah ja, war das ein Riesenfehler? Ja, für euch vielleicht, aber nicht für mich. Fliegen, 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 fisten, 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 fliegen, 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 fisten, fisten, fisten. Hui, fliegen. Bam. Den Hubschrauber, das ist der einzige Ausweg für die Ratte. Nimm mich nicht Ratte, du Bitch. Wo ist denn dein Leben? Das Grüne dort? Ja, Mann. Okay. Ich hab gedacht, So. ja, redet schon lange mit dem roten Ah, für jeden Kill kommst du gerade zu den Leben wieder. Okay, ja. Cool. Oh. Das ist lieb, dass du das machst. Ich bin hier. Los jetzt, los jetzt, los! Ja, los jetzt, los jetzt, los, bist mir ein Lustiger. Ah, okay. So macht's ja nichts. Drück das Paket zurück und lass die Sau im Dreck verrecken. Bist du drin? Peace. Okay, Abuela, Großpatat, los geht's! Kommen gerade wieder raus. Okay. Oh ja, flieg weg, flieg, flieg. Das! Mein Bauch ist voller Fliegen wie Schmetterling, stechen wie Biene. Mon ami. Zurück nach Hause. Schön, die haben wir abgeschlossen. Alles klar. Geiler Scheiß, gelungene Expedition, schön. Jejo, jejo. Und bei dir, was läuft, was machst? Ah, voll, der ist ja gar nicht da, stimmt. Lade, lade. Hier kann ich eine richtige Klinik aufmachen. Mit Schön. allem Drum und Dran. Gesundheitsversorgung 2.0. Das war ziemlich knapp, no? Ja, das war ziemlich knapp, ja. Du sagst es, hey. Und ein paar Platinen haben wir bekommen. Das heißt, wir können uns jetzt fettere Waffen bauen. Schön. Aha, ich habe 16. Ja, da können wir jetzt nicht gerade die fettesten machen, aber das sollte schon mal etwas Kleines geben. So. Die können wir zum Beispiel noch nicht machen. Wie viel macht ihr? Aha. Ja, das ist ein bisschen ein Unterschied. Ja, Mann, Schulz. Ui, der ist von tief unten. Ja, Mann. Von ganz tief unten rausgebrüllt, ey. Nein, gemeint ist nur ein kleiner. Ja. Das könnte ich auch machen, schön. Ja, was machen wir denn jetzt am besten? Hm? Die könnten wir zum Beispiel auch machen. Die macht nämlich 400 Schaden und das ist geil. Ah, ich weiß es nicht. Ich würde sagen, machen wir uns Desert Eagle, oder? Ja, da kann ich noch nicht mehr viel sagen wegen deiner Waffe. Mich Ja. Ich bin eben gerade kurz im Gran Turismo. Ja. Nein, ich rede eigentlich mehr mit mir selber. Ja, musst bis am Strudel. Nicht Material herstellen, so. Schischi Fußfall. Sorry. Hoffe besser, ich kann mit jedem natürlich auch noch schön. Okay, für die brauchen wir jetzt wieder 10 Platinen. Easy. Dann schauen wir da mal noch, solange wir das da immer wieder mal benutzen, würde ich sagen, sollten wir vielleicht das auch verbessern, ja. Jo. Wow. Erhöht den Schaden um 5%, ja. Oh Mann. Das lohnt sich eigentlich fast nicht, Mann. Ah, das kostet dann auch schon 13 Platinen. Ja, nein, dann nehme ich da direkt das da. Ja, voll das da. Kommt ja aufs Gleiche raus. Easy. Einen Scheiß mal auf Verbesserung und so. Machen wir das später. Dank dir können wir Prosperity genau so aufbauen, wie wir es geplant haben. The fuck, Alter. Immer fragt er sich, was ein Orgasmus ist, ey. Ich bin ganz ohr. Also, okay. Das sind so lusterfüllte Muskelzuckungen am Ende eines sexuellen Niedergangszyklus, weißt du? Das ist körperlich, hormonell und wenn du es richtig machst, das ist auch voll emotional. Beantwortet das deine Frage? Jetzt habe ich noch mehr Fragen, Mr. Okay, dann gehen wir jetzt mal schauen, wie der so ist, ja. Und wie viel brauchen wir jetzt eigentlich? Wie viel Ethanol, um das wieder zu verbessern? Oh, auch 500. Ach du Scheiße. Das heisst, das letzte wahrscheinlich auch wieder 700, ja. Gut, das ist das nächstwichtigste. So. Jo, ich muss nur schnell etwas nachschauen. Hä, was? Eben, ich bin nur schnell aus dem Stream. Ah, ja. Ja. Mach du nur, mach du. So, gehen wir da hin. Ja, weißt du was, nehmen wir den Heli. Dass es einen Weltkrieg gibt. Die New Edener sind ein Haufen Idioten. Bam! Es fühlt sich schlimm an. Ja, das glaube ich. Ich habe dir gerade mit der Desert Eagle in den Kopf geschossen, dass sich das schlimm anfühlt. Das, ja, von dem gehe ich aus. Kann nicht sehr angenehm gewesen sein. So, mal schauen, ob die jetzt schon kommen mit Bazookas und so. Sonst spalzen wir sie einfach weg. Ach so, Höchstädte. Okay. Ja, einen Moment, ich muss kurz das Telefon. Keine Ahnung, was du ihnen erzählt hast. Aber gut gemacht. Was ich nach dem Kollaps angebaut habe? Winzig und sauer. Aber für mich die schönsten Früchte aller Zeiten. Du hast dazu eine Menge zu sagen. Lass Joseph nicht in deinen Kopf. Spiel seine Spielchen nicht mit. Du kannst nicht gewinnen. Na, hallo. Früher habe ich früher mit Solarmodulen aufgelacht. Ja. Passt auf, da draußen läuft ein Häschen rum, das Ärger macht. Aber keine Sorge, als wir in diese traurige Gegend kamen, gab's hier nur ein paar Farmen und religiöse Spinner. Jetzt gehören diese Farmen uns und die Vollidioten haben wir in ihr Loch zurückgetrieben. Wir waren das und ich verspreche euch, kein Häschen wird daran etwas ändern. So, bin wieder da. Recht hast du. Grüß dich. Jetzt tun wir da alles noch ein bisschen looten. Du wieder am Müll durchsuchen, ja? Was, der Müll dort? Okay. Wenn du meinst. Wir können das hier gut für unsere neue Metallindustrie Au. Jetzt geht's voll zur Sache, was? Gute Arbeit, wie du New Eden rekrutiert hast. Jetzt haben wir eine Chance. Okay, mehr hat's nicht. Na gut, dann looten wir das noch leer, ja. Die Zwillinge werden nicht klein beigeben. Easy, haben wir ein bisschen mehr Ethanol. Jetzt sind wir auf wie viel? Brauchen wir noch doppelt so viel, ja. Habe ich etwas Neues bekommen? Ah, voll. Toll. Ach, so behindert, Mann. Die Schmiede wurde wieder von den Highwaymen besetzt. Wenn du versuchst, sie zurückzuholen, pass auf Alarmsysteme auf. Wenn du entdeckt wirst, rufen sie einen Vollstrecker. So, warte, ich kann doch jetzt da schnell eins hinmachen, oder? Nö. Okay. Ja, dann ziehen wir es einfach so durch. Ciao. Ah, schön, schön. Aus. Gut. Wenn wir da noch vorne finden. Und weißt du was? Ich kann doch jetzt da mein coole. Das coole Fernglas. Schön. Aha. Weg. Gut. Down. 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 Da hat's noch eine. Scheiße. Der muss sich noch ein bisschen bewegen. Na, fuck. Verdammt. Ach, come on. So. So. Headshot. Schön. Oh! Geil! Okay, schön. Das komplett nur mit Schussskills, ja. Nice, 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 nice. Pass auf, wo du hingehst. Wenn wir zurück zur Industrie des 20. Jahrhunderts wollen, wird der Ort hier wichtig für die Metallverarbeitung sein. Hoch, kein Alarmbonus haben wir bekommen, nochmal 50 davon, schön. Und dann erstmal Munition nachfüllen, ja. Cool. Du wirst mit den Zwillingen fertig, das weiß ich einfach. Ja. Mit den Zwillingen werden wir fertig, kein Problem. Ah, das Zeug kann man nicht nochmal alles einsammeln. Schade, schade, okay. Dann direkt plündern. Hm. Hey, wieso nicht? Machen wir nochmal, oder? Ah ja, jetzt wollte ich ja noch schauen. Oh, jetzt haben wir die dritte Rüstung bekommen. Schön. Geil. Nice, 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 nice. Yeah. Die Highwaymen haben die Schmiede zurück. Die geben einfach nicht auf. Ah, jetzt können wir da mal noch den da ausbauen. So, und das nächste braucht dann 700 Ethanol. Oh shit. Diesmal haben sie ihre besten Kämpfer hingeschickt. Zweimal müssten wir es noch machen, uns fehlen noch die Beine und der Kopf vom Ritter. Aber ich glaube, das machen wir dann gescheiter mit dem Timmy zusammen, sonst ist der hässig, weil ich die Ritterrüstung habe und er nicht. Ja, weil dann machen wir sie einfach mit ihm nochmal viermal, glaube ich. Hm? Dann kannst du mir ja nächstes Mal bei der Quest helfen. Ja. Das ist schon der Vorteil. Ja, weißt du, das Miese ist eben, ich bin da so eine Art ein Superheld in dem Spiel und der hat keine Fähigkeiten bekommen. Okay. Na voll, sie haben da irgendwie den Multiplayer ein bisschen verkackt. gut, dann schauen wir jetzt mal auf die Karte. Ah, da geht dann die Story weiter. Okay. Eigentlich. Okay, PS. Q. Ich weiß nicht, sollen wir die Story weitermachen? Dann bis nächstes Mal, schreibt der Swags schon. Alles klar. Ja gut, dann nehmen wir das doch einmal so an und beenden da den Stream, oder? Dann machen wir nächstes Mal weiter. Würde ich sagen. Machen wir da mit... Ha? Tschüss, Abend. Ah, ja, eh. Dann machen wir da mit dem Timmy weiter und sehen uns dann beim nächsten Mal. Dann bedanke ich mich da fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt, wie immer. Und bis dann. Peace.